Willkommen zurück zu unserer zweiten Podcast-Folge zum Thema UX-Transformation. In der letzten Episode haben wir bereits darüber gesprochen, warum UX auch im B2B-Bereich wichtig ist und wie SAP Fiori die Benutzerfreundlichkeit von SAP-Systemen revolutioniert. Wir haben außerdem erfahren, dass eine moderne UX nicht nur schöne Oberflächen bedeutet, sondern vor allem effizientere Prozesse und zufriedenere Mitarbeiter. Heute geht es um die praktische Umsetzung, also wie schaffen Unternehmen den Wechsel zu einer nutzerzentrierten UX, welche Herausforderungen gibt es und wie lässt sich dieser Wandel erfolgreich gestalten. Außerdem schauen wir uns an, welche Phasen bei so einem Projekt durchlaufen werden und wie die FIS-Gruppe Unternehmen dabei unterstützt. Zu Gast sind heute wieder Jochen Martens, Leiter CX-Design bei der Medienwerft, und Matthias Carraro, SAP Fiori Technology Consultant bei FIS. Beide bringen wertvolle Einblicke aus der Praxis mit und zeigen, wie eine UX-Transformation konkret gelingen kann. Danke, dass ihr heute wieder mit dabei seid. Sehr gerne, hallo. Hallo. In der letzten Folge haben wir darüber gesprochen, wie eine optimierte UX die Effizienz von SAP-Prozessen steigern kann. Doch der Weg dahin ist nicht immer einfach. Gibt es typische Stolpersteine, die ihr im Rahmen eurer Arbeit identifizieren konntet? Und wie kann man diese Hürden erfolgreich überwinden? Also wir haben ein Konzept ausgearbeitet, das wir in 2 Kategorien im Grunde eingeteilt haben. Einmal die technische Variante und die methodische. Und ja, wir haben es ja im ersten Teil schon mehrfach angesprochen. Wir setzen natürlich stark auf SAP Fiori, weil auch das haben wir erklärt, erst durch SAP Fiori die Möglichkeit überhaupt entstanden ist, benutzerzentrierte Prozesssteuerung und Bedienung einzuführen. Das war mit SAP GUI eben durchaus schwierig und ja, so ist es eben, dass wir SAP Fiori verwenden, um möglichst optimierte UX zu gestalten und Usern zur Verfügung zu stellen. Und bevor der Jochen mit der methodischen Komponente gleich weitermacht, ich habe ein Zitat aus einem Projekt mitgebracht, das ich in dem Zusammenhang so super gefunden habe, dass ich es mir aufgeschrieben habe. Da hat ein Mitarbeiter, mit dem wir da zusammengearbeitet haben, gesagt, wir müssen daran, wo es uns heute wehtut, und wir müssen eine Lösung von Benutzer für Benutzer schaffen. Und das sagt im Grunde genau das aus, was der Jochen jetzt gleich noch ein bisschen weiter ausführt, denke ich. Ja, du hast ja, Lisa, auch nach Stolpersteinen gefragt, ne? Und diese Stolpersteine sind Matthias ja, ne? Also auch können ja technischer Natur sein. Also wir uns begegnen natürlich komplexeste Altsysteme und gewisse technische Einschränkungen. Also ne? Viele Unternehmen sind ja noch gerade vor der Transition und haben Fiori ja noch gar nicht eingeführt. Dann gibt es natürlich auch immer wieder Bedenken zum Thema UX-Transformation, ne? Also ja, auch das Thema Change Management in Unternehmen. Also viele Unternehmen sind einfach noch gar nicht dabei, sozusagen diese UX zu akzeptieren und auch dann die Chancen dahinter quasi zu erfassen. Und wir erleben natürlich auch immer wieder, dass es überhaupt fehlende konzeptionelle Beratung gibt oder UX-Beratung und dadurch schon von Anfang an falscher konzeptioneller Ansatz bei den Projekten da ist. Und unser Ansatz ist natürlich immer von Anfang an bei solchen Projekten eigentlich alle Beteiligte an einem Tisch zu holen. Also, dass wir so ein Expert-Team zusammenstellen aus, ja, eben aus SAP Fiori-Experten, aus UX-Designern, aus Solution-Architekten, aber eben auch ganz wichtig, ich strapaziere das gerne und oft auch eben die Endnutzer. Ne? Also ob es jetzt die Power-User sind oder die Nutzer auch, die es vielleicht noch gar nicht so lange nutzen, die mit an den Tisch zu holen, um eben zu erfahren, was brauchen wir denn eigentlich, um diese Effizienz der Prozesse zu steigern. Und dann versuchen wir eben da so ja, wir nennen das Most Lovable Product zu kreieren. Ja, und haben eben während des Prozesses eigentlich ständig
die Nutzer im Blick, aber eben auch die technische Umsetzbarkeit und ja, die Business-Relevanz von den Prozessen. Also dieses Dreigestirn ist ganz wichtig, um da ein Projekt zum Erfolg zu bringen. Viele Unternehmen und vor allem Entscheider stehen so einer UX-Transformation oft aber noch sehr skeptisch gegenüber. Typische Sätze sind, das kostet doch nur Geld oder wir haben keine Zeit für so ein Projekt. Welche dieser Vorurteile begegnen euch dann am häufigsten und lassen sich diese entkräften? Also entkräften kann man die. Also du hast es schon, also die beiden, die du da jetzt angesprochen hast, die begegnen uns schon relativ häufig. Ähm, Eben, dass viele denken, dass UX-Optimierung nur Geld kostet und keinen direkten Mehrwert bietet. Aber ja, dabei zeigt es sich in der Praxis eben, dass es genau das Gegenteil ist. Ne? Also, weil wenn man in UX investiert, dann spart man eben Zeit und man reduziert Fehler und senkt die Schulungskosten. So, also das ist einfach ein Fakt. Und oft gibt es noch den Einwand, unsere Mitarbeiter kommen ja auch so klar, das läuft ja schon. Ne? Aber das bedeutet nicht unbedingt, dass die Workflows gut sind. Ne? Dass die können trotzdem umständlich sein, aber die Mitarbeiter haben sich eben seit Jahren vielleicht dran gewöhnt und wissen gar nicht, dass es noch viel besser geht. Also sind zum Teil sehr komplexe, natürlich Systeme, Strukturen, jahrelang gewachsen. Und da müssen wir einfach mit guten Argumenten und vor allem auch Cases, ne, Matthias, du kannst ja gleich mal so ein Beispiel vorstellen. Also wenn man mit Cases kommt, wo wir zeigen, hier hat es wirklich funktioniert, hier haben wir die Prozesse optimiert und echtes Geld gespart, das ist natürlich immer am überzeugendsten. Ja, genau. Also ich glaube, gerade dieses Argument, es kostet doch nur Geld und meine Benutzer erledigen das doch heute auch so. Ähm, Da muss man mit Use Cases kommen und vielleicht auch mit einem ganz plumpen Rechenbeispiel. Und wir haben mal eins aufgestellt, also angenommen, wir haben 200 Anwender, die im Vertrieb arbeiten und jeder von den 200 legt pro Tag 5 Kundenaufträge an. Ähm, Dann sind es 1000 Kundenaufträge am Tag. Und wenn wir es jetzt durch eine UX-Verbesserung schaffen würden, in dem kompletten End-to-End-Prozess Order to Cash an irgendeiner oder auch an mehreren Stellen, aber in Summe 10 Sekunden einzusparen bei einem Durchlauf, dann sind das 10.000 Sekunden pro Tag. Und wenn man das hochrechnet, sind das 75 Personentage im Jahr. Und jeder, der schon mal SAP-Beratung beauftragt hat, weiß, was ein Beratertag kostet, kann man sich dann ausrechnen, wie viel das bringt. Und was wir aber festgestellt haben, und das haben wir im ersten Teil schon mal besprochen, komplette Transformation da anzudeuten, ist schwierig zu verargumentieren, aber auch da kann man so einen Grundsatz aus der Change-Begleitung vielleicht ranziehen und sagen, start slow to go fast. Erstmal klein anfangen, mal einen Pilot starten, Kleinigkeiten verbessern und gucken, wie das ankommt. Und in der Regel, das ist zumindest unsere Erfahrung, kommt der Appetit da beim Essen. Nachdem wir jetzt viel über Stolpersteine und Vorurteile gesprochen haben, ist für unsere Hörer sicher auch interessant, wie ein solches Projekt denn dann abläuft. Also welche Schritte sind nötig, um von der ersten Idee bis zur erfolgreichen Umsetzung zu kommen? Ja, genau. Also wir wenden in der Regel ein Prozess und Transformationsprozess in 3 Schritten an. Und wir beginnen da mit einer Audit-Phase, wo wir uns die aktuellen Prozesse genau anschauen, beziehungsweise die Journeys innerhalb dieser Prozessen und deren Effektivität und Bedienbarkeit beurteilen. So, in der zweiten Phase, da ist dann das Ziel, dass wir sehr schnell zu einem testfähigen Prototypen gelangen, ähm, wo wir ja eben die Erkenntnisse aus der ersten Phase einfließen lassen. Und diesen Prototypen, der wird auch nicht programmiert. Da gibt es ein bestimmtes Tool, Figma nennt sich das. Da bauen wir diesen Prototypen und der fühlt sich aber eigentlich schon genauso an wie eine echte Software. Und den kann man eben sehr schnell erstellen mit dem Vorteil,
dass man nicht erst lange in die Programmierung gehen kann und man kann da durch das Testing dann schon erste Erkenntnisse gewinnen und eventuell da diesen Prototypen oder den Prozess dann eben nochmal anpassen. So, und die dritte Phase ist dann eben die Umsetzung und das Deployment. Und ganz wichtig nochmal ist eigentlich der Grundsatz Build the right product und Build the product right. Also das sagt eigentlich nichts anderes, als wenn wir wirklich verstanden haben, welche Lösungen wir denn eigentlich brauchen, setzen wir diese in einem agilen Entwicklungsprozess um, in dem auch alle Experten dann nach wie vor im regelmäßigen Austausch sind. So ganz grob vielleicht mal skizziert unser Prozess. Alles klar, danke. Wie du gesagt hast, ist so eine UX-Transformation ein Prozess. Und dieser Prozess betrifft ja auch viele verschiedene Bereiche des Unternehmens. Dabei kann es hilfreich sein, einen erfahrenen Partner an der Seite zu haben. Was macht denn die Zusammenarbeit konkret mit der FIS-Gruppe gerade bei einer UX-Transformation im SAP-Umfeld so wertvoll? Na, wir haben natürlich bei uns den Vorteil, dass wir uns zusammengeschlossen haben, die Medienwerft und die FIS. Und die Medienwerft ist Profi in Design, in CX, in UX, in Benutzerbefragung. Also all die Dinge, um die sich so ein Subtechie wie ich, einer bin, bisher im Grunde nicht gekümmert hat und auch wenig Ahnung davon hat. Und auf der anderen Seite die FIS, die Sub-Expertise von über 30 Jahren mitbringt, und die Kombination aus beidem ist gerade für UX-Transformationen oder Optimierung im SAP-Umfeld nicht zu schlagen. Und deswegen können wir und haben das auch getan, im Grunde einen Baukasten aufgestellt, bei dem wir, glauben wir zumindest, in der Lage sind, einen SAP-Kunden, egal an welcher Stelle auf seiner Reise, UX-Reise, er sich gerade befindet, abholen und auch mitnehmen können. Also der Jochen hat es im Lauf des Podcasts gesagt, es gibt auch Unternehmen, die stehen jetzt vielleicht da und denken, ich habe ja noch gar keinen SAP Fiori, da kann ich ja nicht dran teilnehmen, aber auch da haben wir Teile in dem Baukasten entwickelt, wo wir schon mal anfangen können, darüber nachzudenken, mindestens, wie man optimierte UX bereitstellen könnte für Unternehmen, die eben schon SAP Fiori im Einsatz haben. Wir finden das immer wieder, die Launchpads sind nicht gut eingerichtet, da fehlen Funktionen. Das ist jetzt rein technische Optimierung. Vielleicht haben wir aber auch einen Prozess, wo man sagt, ja, so richtig smooth fühlt sich das nicht an bei der Bedienung. Dann gehen wir da rein in den Prozess und versuchen erstmal nur den zu optimieren. Aber vielleicht, und das haben wir in den letzten Monaten sehr oft, haben sie auch gerade den ersten Releasewechsel im S4 hinter sich und sagen, ja, wir haben damals irgendwie Fiori eingeführt, wir haben da Erfahrung gesammelt und jetzt wollen wir das mal richtig machen. Und dann sind wir ganz schnell bei einer UX-Transformation. Und weil wir eben all diese Spielarten bedienen können durch die Expertisen, die die Medienwerft und die FIS mitbringen, glauben wir, dass wir ein guter Partner sind. Absolut. Und ich finde, wir ergänzen uns auch super. Ne? Also wir haben ja jetzt auf dem UX-Part haben wir eben sehr viele Erfahrungen auch aus dem B2C-Bereich. Und wir haben es ja schon erwähnt, viele, sagen wir sagen, Erfahrungen, die man so im B2C gemacht hat, die wünscht man sich ja auch im B2B-Bereich. Und ich glaube, da können wir wunderbar mit so einer mit einem frischen Blick und einem frischen Auge quasi rangehen und da gemeinsam Produkte entwickeln, die einfach auch Spaß machen. Jetzt haben wir viel über die Theorie erfahren, aber wie sieht es in der Praxis aus? Also könnt ihr ein Beispiel aus eurer Arbeit nennen? Also wie sah zum Beispiel die Ausgangssituation eines Unternehmens aus, das ihr begleitet habt, und was hat sich durch die Arbeit mit euch verändert? Da könnte ich mehrere Beispiele nennen, jetzt aber aus der konkreten und unmittelbaren Vergangenheit.
Wir haben bei einem Kunden, der einen Prozess designt hat, bei dem es tatsächlich Schwierigkeiten mit dem Monitoring gegeben hat. Da geht es um bestimmte Arten von Kundenaufträgen. Und da ist an uns herangetragen worden, ja, das funktioniert zwar, aber wir haben überhaupt keine Möglichkeit, das nachzuhalten und wenn dann nur mit allergrößtem Aufwand. Und das ist so ein Beispiel, wo wir einen konkreten Prozess verändert haben. Da haben wir, der Jochen hat vorhin schon Greenfield gesagt, wir haben auf der grünen Wiese ein Konglomerat von Anwendungen, SAP Fiori-Anwendungen gebaut, die den Prozess, den betriebswirtschaftlichen Prozess, der da bei dem Kunden etabliert ist, überhaupt nicht verändert hat, sondern im Grunde nur das UI, also das User Interface, um den Prozess bedienen zu können, komplett neu gemacht hat. Und das Feedback ist im ersten Augenblick super gewesen und es hat jetzt ich weiß nicht mehr genau, aber es ist ungefähr ein halbes Jahr her, dass wir das live genommen haben. Sie haben gesagt, diese Problemstellungen, die da entstanden sind, da ging es um Kundenbeständen, die im Lager liegen und nicht gemonitort werden können. Das haben sie drastisch reduzieren können, weil sie jetzt eben die Möglichkeit haben, das zu monitoren. Und das andere Beispiel, das ist ein wenig breiter gefasst. Ich habe das eben schon mal gesagt. Davon haben wir mehrere Projekte im Moment. Releasewechsel innerhalb von S4. Unternehmen haben erste Erfahrungen mit SAP Fiori gemacht, als die Systeme 2018, 2019 eingeführt wurden, waren die Möglichkeiten mit SAP Fiori auch ja noch nicht so breit, wie sie heute sind. Und das erleben wir jetzt vermehrt, dass dann auf uns zugekommen wird, gesagt wird, jetzt haben wir die Chance, das neu und richtig zu machen. Und das sind so ganz konkrete Anwendungsbeispiele aus der Gegenwart tatsächlich. Kommen wir jetzt auch schon zu meiner letzten Frage für heute. Welche ersten Schritte oder Best Practices würdet ihr Unternehmen denn empfehlen, die sich für eine UX-Transformation interessieren, aber noch unsicher sind, wo sie anfangen sollen? Ja, da kann ich ja mal starten. Also Matthias, du hast es ja schon gesagt, ne? Also grundsätzlich sind wir immer ein Freund der kleinen Schritte. Also man muss jetzt nicht quasi Angst davor haben, so ein Projekt zu beginnen. Ne? Auch sowas kann man in kleineren Schritten iterativ quasi umsetzen. Was wir natürlich speziell von der Medienwirtschaft immer empfehlen würden, gerade zu Anfang den User Research zu starten, also den Nutzer in den Mittelpunkt zu stellen und versuchen erstmal herauszufinden, wo liegen denn die größten Pain Points. Das muss jetzt vielleicht nicht unbedingt der Endnutzer sein, vielleicht ist es auch der Prozessmanager, der uns da die Insights liefert. Aber das ist essentiell, erstmal überhaupt zu verstehen, wo liegen die Potenziale, wo liegen die größten UX-Hürden. Und wenn man das sich erstmal ein Bild verschafft hat, wo stehen wir denn überhaupt? Also was ist der Ist-Zustand? Ja, wir nennen das auch UX, Enterprise UX Audit. Also, dass man sich wirklich mal den Ist-Zustand der User Journeys anschaut. Wenn man das hinter sich hat, dann kann man schon recht gut einschätzen, was können wir mit Quick Wins optimieren. Also gibt es da bestimmte Stellen, wo man sagen kann, okay, da brauchen wir gar nicht so viel an Programmieraufwand. Das können wir relativ schnell lösen. Und wo müssen wir vielleicht, das ist dann das andere Extrem, vielleicht eine komplett neue App bauen oder den Prozess ganzheitlich optimieren. Also ganz wichtig, glaube ich, als Einstieg diese Research-Phase und Audit-Phase. Und genau, und dann geht es im Prinzip, ne, Matthias, weiter in die Umsetzung. Genau. Also finden wir recht häufig, dass mehr ein Gefühl als ein konkreter Need vorhanden ist. Also man hat das Gefühl, irgendwas stimmt nicht und mit irgendwas stimmt nicht kann man natürlich kein Projekt starten und
Da kommen dann diese Audits oder User Research zum Einsatz, um dann, wenn man das nicht aus Gesprächen ermitteln kann, feststellen zu können, ja, wo knirscht es denn im Gebälk und wo müssen wir ran? Und ja, kleine Schritte anfangen, also vom Reden ändert sich nichts. Danke. Das war's auch schon mit unserer zweiten Episode zum Thema UX-Transformation mit SAP Fiori. Ein großes Dankeschön an euch beide für die wertvollen Einblicke und praktischen Tipps. Wenn Sie mehr über die UX-Transformation erfahren möchten, besuchen Sie gerne die Website der FIS-Gruppe. Und bis dahin sage ich Tschüss und bis zum nächsten Mal. Tschüss, vielen Dank. Tschüss, vielen Dank.